Ludwig Tieg, Herbstlied Feldeinwärts flog ein Vögelein Und sang im muntern Sonnenschein Mit süßen, wunderbaren Ton Ade, ich fliege nun davon Weit, weit reiß ich noch heut Ich horchte auf den Feldgesang Mir war zu wohl und doch so bang Mit frohem Schmerz, mit trüber Lust Stieg wechselnd bald und sank die Brust Herz, Herz, brichst du vor Wonn oder Schmerz? Doch als ich Blätter fallen sah Da sagte ich, ach, der Herbst ist da Der Sommergast, die Schwalbe, zieht Vielleicht so lieb und Sehnsucht flieht Weit, weit, rasch mit der Zeit Doch rückwärts kam der Sonnenschein Dich zu mir drauf, das Vögelein Es sah mein tränend an Gesicht und sang Die Liebe wintert nicht Nein, nein, ist und bleibt Frühlingsschein Ludwig Tieg, Herbstlied Gelesen von Helge Heinold